Hallo und herzlich willkommen zu unserer Vorstellung der Messekollektion. Und ja, Pauline und ich werden euch gleich wie gewohnt unsere ganze Messekollektion zeigen anhand vieler toller Modelle. Der Online-Verkauf startet am 31., also an dem Freitag. Morgens gegen 9 Uhr werden alle Artikel hochgeladen. Genau, wir werden die Ware dann bis auf einen Artikel oder vielleicht zwei direkt versenden. Genau, sind dann das Wochenende aktiv für euch. Und dann ab dem 7. Februar, das ist auch ebenfalls ein Freitag, seid ihr sehr herzlich eingeladen, uns in Norton zu besuchen. Da zeigen wir neben der Messekollektion, die wir euch gleich zeigen, auch unsere Herbst-Winter-Kollektion 25, 26 und natürlich das ganze Basic-Sortiment. Und genau, wir haben die Türen, hätte ich fast gesagt, für euch offen vom Freitag bis zum Sonntag, bis zum 9. Und ja, freuen uns auf euren Besuch und starten Ja, jetzt auch direkt mit den fangen ersten wir an. Artikeln. Genau. Wir starten mit dem Design von Emjo Design. Ein Design auf viskose Webware. Hier haben wir auf naturfarbenen Untergrund ein florales Muster in bunten, dezenten Tönen. Ein schönes Kirschrot und einmal tiefschwarz. Genau, hier haben wir wieder zwei tolle Modelle. Genau, einmal aus dem Rot und einmal aus dem Schwarz. Und ja, Viskose kann man nicht nur für Kleider und so weiter nehmen, genau, kann man auch für Tücher, also auch sehr vielseitig, eine schöne Sommerqualität. Ja, sehr schönes Design. Das auch, ja. So, weiter geht's mit Artikel Marlies. Marlies ist ebenfalls eine viskose Webware. Da kommen jetzt auch viele verschiedene florale Designs. Und zwar einmal hier auf dunkelblau. Hier einmal auf einem Grünton. Dann hier einmal auf einem Beige mit den lila und pinkfarbenen Blumen. Dann ein großes Design auf dunkelblau. Hier einmal auf schwarzem Untergrund. Nochmal auf schwarzem Untergrund. Und hier einmal das Blumendesign auf einem ganz tief dunkelblau. Und hier haben wir auch nochmal ein Modell dazu. Ja, hier haben wir eine super schöne Sommerbluse mit überschnittenen Ärmelchen. Und zu der Hose, da kommen wir später zu. Den Artikel stellen wir auch gleich noch vor. Passt perfekt farblich zu diesem schönen Sommerartikel. Jetzt kommen wir zur viskose Webware Garden von Annette Kittier. Hier haben wir auf hellblau dunkelblaue Blümchen. Auf einem hellrosaton haben wir in einer Aquarellzeichnung kleine feine Blumen mit grünen Blättern. Und hier haben wir ein Fahnendesign auf hellblau mit jeansblauen Fahnen. Und Matthias hat eine super schöne Hose. Genau, Beim einmal aus A. dem letzten Design, was Pauline gerade gezeigt hat. Und da jetzt einfach mit einem weißen Shirt kombiniert. Also mehr braucht es dann auch gar nicht. Und gerade waren es ja dann die Kleider. Aber wie gesagt, gehen auch Hosen, Tücher. Also man kann da, ja, wie ihr wisst, viel draus machen. Ja, So, jetzt kommen wir zu einer neuen Qualität. Das ist eine Viskose-Elastan-Mischung. Und zwar ist der super soft, super weich. Das ist ein Viskose-Stretch-Satin. Also wirklich super weich, fällt ganz toll, ist blickdicht und gibt es in 4 unterschiedlichen Designs. Und zwar einmal hier das buntere mit den unterschiedlichen Türkis-Blautönen und dann mit Orange, Pink und Altrosa. Und hier wird es jetzt so ein bisschen erdiger auf naturfarbenem Untergrund.
Dann nochmal ein florales Design, ebenfalls auf naturfarbenen Untergrund. Und hier so ein bisschen chevronmäßig, ja, Natur, beige, Brauntöne. Und hier haben wir auch nochmal Modelle für euch. Ja, hier haben wir ein Rollkragenpullover und hier kann man auch sehen bei den hellen Tönen, dass wirklich nichts durchscheint und eine richtig schöne, leichte Qualität, Elastan, aber trotzdem ist die sehr formstabil. Also sie schmiegt sich nicht ganz so doll an, fällt daher unheimlich leicht runter. Und hier einmal als Rock, hier kann man es auch sehen, wie schön weich diese Qualität ist. Und passend dazu ein Rollkragenpullover aus Bono in Pink. Kann man super schön kombinieren. Ja, der Bono, der geht ja sowieso Ja, gefühlt immer. zu jeder Ja, zu Jahreszeit. jeder Jahreszeit tatsächlich, ja. Jetzt starten wir mit unseren neuen Musselin-Designs. Der Artikel Thea. Hier haben wir Früchte und Obst auf Musselin auf einem naturfarbenen Untergrund. Und hier haben wir einmal Kirschen in groß. Hier kann man sehen, ungefähr eine Handfläche groß von mir. Und der Abstand der Kirschen. Das haben wir auch in Zitronen, großen Zitronen. Und einmal Erdbeeren. Hier ist dann die nächste Erdbeere. Und natürlich haben wir diese auch kleiner. Einmal die Kirschen, Erdbeeren, die Zitronen. Florale Muster dürfen auch nicht fehlen auf Musselin. Hier haben wir in jeansblauen Tönen ein Blumendesign. Finde ich total schön für diese Boho-Kleider. Noch ein dezenteres Blumendesign. Jetzt werden wir ein bisschen knalliger. Also ich finde, Musselin ist ja nicht nur für Tücher, sondern oder Höschen, Pumphöschen, sondern ich finde es halt für Damenkleider auch total schön. Und das wird auch immer mehr mit dem Boho-Kleid. Ja, man hat es Mit ja so letztes Jahr schon sehr, sehr Stufenkleidern. viel gesehen in der Konfektion auch. Und Ja, genau, passt natürlich auch zu diesen ganzen Designs dann der Jenke sehr, sehr gut, der Uni-Artikel aus der Kollektion von uns. ja, Und da haben wir den passenden Untergrund auch als Ton. genau. Und jetzt haben wir hier Chevronstreifen. Und da hat man auch ganz viel draus gesehen. Die Stufenkleider mit einer schönen Kordel vorne als Ausschnitt. Ein bisschen offen lassen. Ja, In lila und Fliedertönen. Rosa und Pink. Blau. Grüntöne. Also da ist wirklich für jeden etwas dabei. Dann kommen wir zu unseren Streifen. Sie laufen so ineinander über. Haben wir auch in ganz vielen verschiedenen Farben da. Hier haben wir Rosttöne mit hellblau, grün mit royalblau, pink und lila. Jetzt kommen etwas hellere Designs in rosa, blau und Flieder. Hier kann man es so ganz leicht nur erkennen, das ist ein Tobton mit rosa und ein bisschen Salbei. Das haben wir auch in hellblau mit Salbei und Taub. Und bunt darf natürlich auch nicht fehlen. Der bunte Streifen. so, dann geht es weiter mit einer Baumwollstickerei, Artikel Linz. Der ganze
hat eine beidseitige Bogenkante, wie man die hier erkennen kann. Also die ist tatsächlich auf beiden Seiten. Das hier ist das größere Design. Und zwar gibt es dann einmal in Weiß und einmal in seinem leichten Cremeton. Und hier dann einmal das kleinere Design, ebenfalls mit der beidseitigen Bogenkante und dann auch in Weiß und in dem Creme. Finde ich auch super schön für Boho-Kleider. Ja. Die Stufenkleider mit der Bogenkante. Genau. Taufkleidchen. Kann man perfekt den Abschluss dann einfach nutzen. Ne? Ja. Auch für Ärmel. Ich finde es immer, auch wenn man es am Saum gerade macht und die Ärmelchen ein bisschen ausstellt mit der Bogenkante, finde ich es auch immer total schön, diese Trompetenärmel und dann hat man die Bogenkante am Ärmel. Und wir machen weiter mit Happy Spring. Unsere Baumwollwebware zum Frühjahr kann man auch perfekt als Osterserie nutzen. Wir haben hier einmal die Ostereier und dazu richtig schöne, frische, florale Designs. Es lädt total ein zum Basteln für Ostern oder auch komplett fürs Frühjahr auf Natur, rosa, hellrosa, gelb mit Flieder, ein dunkler Fliederton und kleine Streublümchen auf Flieder. Ja, hier haben wir natürlich auch was genäht. Einmal die Topflappen und die Handschuhe dazu, aber ich sehe es auch für andere Dekozwecke, ob es jetzt irgendwelche Tischläufer, Osterkörbe und so weiter, also auch sehr, sehr vielseitig ist ja die Dotti-Qualität, die ja auch gut bei euch ankommt und genau, da machen wir auch immer viele Drucke drauf und ja, ist eine schöne weiche. Kann man, genau, deswegen, ja. Die wird ja auch sehr gerne für Hemden, Kleider, Blusen und so weiter genommen. Kombiniert mit Linz ist das auch ein ganz schönes Kleidchen, wenn unten die Bogenkante so ein bisschen rausguckt und oben dieses florale Muster. Total, und es sind ja nicht nur Ostermotive, sind ja generell auch Richtung Frühling und so weiter. Ja, schön frisch. Ja, total. So, weiter geht's. Den Artikel hast du gerade schon mal ganz kurz erwähnt. Artikel Savannah, der war ja gerade schon mal zu sehen bei der Hose. Ja, kann man für Hosen nehmen, aber auch ideal für Taschen, Kissen und so weiter. Gibt es in 4 Farben. Und zwar einmal hier in diesem Beige-Ton, dann einmal ein ganz zartes Altrosa, hier einmal normales Altrosa und dieses Jeansblau. Und Pauline zeigt nochmal die Hose. Ja, also wie wir sehen, können wir auch daraus super Hosen machen, nicht nur Taschen oder für Sessel. Hier ist einfach ein Gummiband eingenäht und dann kann man ihn auch super als Hose tragen und es passt natürlich perfekt. Die Farben passen perfekt zum Frühjahr und man kann ihn super gut kombinieren. Und wir machen weiter mit dieser Qualität. Die Designs sind von Bienvenido Colorido, Boho Velvet. Hier haben wir 3 Designs in 2 verschiedenen Farben. Hier haben wir einmal Blüten an einem Ast auf Natur und einmal auf Türkis. Und es ist auch wieder diese schöne, weiche Samtqualität. Wir haben Ornamente auf Natur und auf einem dunklen Petrolton. Und hier Ornamente auf einem schönen dunklen Rostton und einem ganz dunklen Altmintton. Und man kann ihn super mit dem Artikel Savannah kombinieren. Hier treffen alle Farben wieder aufeinander und dann kann man super sich eine schöne Tasche unten den Boden in Uni oder umgekehrt oder als Innenfutter. Also da kann man wirklich super schön mitspielen. Ja, hier haben wir auch eine Tasche dazu. Pauline hat es ja gerade anhand der Laschen schon gezeigt, dass man den einfarbigen und die Muster super kombinieren kann. Und genau, hier dann einfach der Rucksack. Und hier ist dann nochmal eine Folie. Zu dem Artikel kommen wir dann gleich noch. Ja, ist ein ganz toller Samt und für Kissen, wie gesagt, für Taschen sehr vielseitig einsetzbar. Und sowas in der Art hatten wir vor vielen Jahren schon mal. Da habt ihr immer wieder nachgefragt und deswegen gibt es ja jetzt den einfarbigen Artikel und halt was Gemustertes. Ja, ich finde ihn auch sehr schön, vor allen Dingen den anderen auch. Zu dem wir gleich noch kommen. Zu dem wir gleich noch kommen, genau. So, weiter geht's und zwar ein Baumwoll-Canvas, Artikel Retro Flowers von Emjo Design.
Genau, das Design hier vorne ist immer dasselbe, gibt es in 4 Farbstellungen. Und zwar einmal in Mint mit Rot, dann Dunkelblau mit Rot, hier einmal Mint mit Ocker und Dunkelblau-Ocker. Und auch da passt perfekt der Samt, der einfarbige dazu, den man sehr, sehr gut kombinieren kann. Genau, das ist jetzt einmal der Canvas und einmal der Samt. Und auch hier haben wir schöne Modelle. Ja, wie schon gesehen, hier haben wir wieder wunderschöne Taschenmodelle. Hier kann man auch einmal sehen, Savannah als Saum eingefasst bei einer Tasche. Hier mit unserem Canvas Kelvin, da kann man noch einen schönen Plot drauf machen. Und hier als Verstärkung ist Rex in dunkelblau eingesetzt. Und ganz süß finde ich auch dieses Federmäppchen als Fisch. Da sind einfach die Augen aufgestickt. Finde ich auch eine ganz süße Idee, auch zum Verschenken oder für Kindergeburtstage zum Vernähen, wenn man so einen kleinen Nähkurs am Kindergeburtstag machen möchte und jeder hat sein eigenes Federmäppchen. Ja, absolut. Wir machen weiter mit Canvas von Bienvenido Colorido Peacock Wedding. Das ist mit Farbverlauf. Hier geht es von Blau ins Grüne rein und das zieht sich übers ganze Design. Das zeigen wir aber gleich noch einmal in der Frontkamera und einmal in Schwarz-Weiß. Und jetzt komme ich einmal nach vorne. Genau, hier haben wir einmal wieder eine Tasche. Genau, das erste oder die erste Farbstellung ist wirklich schwarzgründig mit einem richtig schönen Grün oder verläuft so ein bisschen in Grün. Ja, Vanya kann man immer zum Kombinieren nehmen. Kennen ja viele von euch auch schon. Und genau, kombiniert dann noch mit dem Rex Kunstleder. Ja, Taschen gehen immer. Taschen gehen immer, ja. Vanya geht auch immer. Vanya geht auch immer, genau. Da kommen wir nachher nochmal zu. Dann müssen Sie nach Köln kommen, wenn Sie neue Farben Vanya Oh ja. sehen möchten. Genau, aber das erzählen wir dann nachher nochmal. So, und zwar dann sind wir bei Artikel Regensburg. Regensburg ist eine durchsichtige Folie, die habt ihr ja vorhin schon bei der Tasche gesehen. Pauline zeigt sie gleich auch nochmal. Und den kann man, wie gesagt, für Taschen, kann man für Lätzchen nehmen, also im Kinderbereich, Ponchos, also sehr, sehr vielseitig einsetzbar und ist auch eine neue Qualität. Hier einmal einfarbig, also so ein bisschen durchsichtig und da kommt gleich auch noch ein bisschen was Gemustertes. Ja, hier kann man es einmal anhand des Rucksacks sehen. Das ist eigentlich ein Festivalrucksack. Der wurde extra für ein Festival genäht, weil man dort natürlich immer seine Taschen zeigen muss. Und so braucht man den Rucksack einfach nur umdrehen und man kann sehen, was man drin hat. Finde den aber auch super für eine Beachbag, für ein Regenponcho, Malerschürzen für Kinder und ganz klar natürlich auch als Tischdecke. Weil wenn man seine perfekte Baumwollwebware findet und sie ist nicht beschichtet, kann man es jetzt ganz einfach machen, indem man es einfach drüber legt und schon ist jeder Stoff beschichtet. Also kann man theoretisch jeden Swaffing-Stoff jetzt auch als Tischdecke benutzen. Man braucht es bloß drüber legen. Oder als Abdeckung für Fahrräder. Man kann ja so viel damit machen. Total, sehr, Viele nähen sich alles selbst. Ja. Der ist auch nicht störrisch, also der fällt ja auch schön. Ja, sehr weich. Ihr seht dann gleich auch nochmal einen ganz tollen, eine ganz tolle Regenjacke. Also ist, ja, ist eine schöne Ware und Ja, ich finde es auch total schön. Es ist halt farblos. kann man offenkantig verarbeiten. Es ist Man muss sie mega nur gut. schneiden und ja. Ja, und man kann alles wirklich mitmachen. Ja. So, weiter geht's. So, das ist Regensburg Prince und wie man sieht, ein Leo-Design auf der Folie. Das ist ja, also mein absoluter Lieblingsstoff, vor allem wenn man das Modell gleich sieht. Ich bin da total verrückt nach. Wir hatten ja schon mal eine Folie, da, die ein bisschen fester war. Und genau das ist halt gerade angesagt für die ganzen Festivals, Regenponchos nähen. Ja, da kann man jetzt wirklich alles mitmachen. Oder aber auch als Tischdecke. Wenn man natürlich eine schwarze Tischdecke hat und das dann drüber legt, sieht es natürlich auch mega schön aus. Ich kann auch noch weiter reden darüber. Und wir haben auch Erdbeeren, finde ich auch super süß als Malerschürze oder als kleines Täschchen für den Kindergarten. Finde ich total toll. Federmäppchen. Und Matthias zeigt jetzt das tolle Modell. Genau, natürlich Leo. Was sollte es auch anders sein? Und er ist einfach
wirkt einfach schön und wieder, ob es jetzt für Festivals, aber auch generell die Regenjacken, Ponchos kann man auch perfekt draus Ja. machen. Und hier ist er jetzt auch zum Beispiel einfach offenkantig. Man muss ihn einfach nur schneiden. Der franzt natürlich nicht aus. Und ja, schönes Design. Leo geht gefühlt im Moment immer und eine schöne neue Ware. Ja, oder wenn man auch seinen Fahrradsattel, wenn man den Überzug nähen möchte und so ist man richtig top modern. Ja, absolut. Also Leo hat es dir angetan, aber das wisst ihr ja mittlerweile auch. Ja, ich wurde von meiner Kollegin angesteckt. Ach, okay. Muss wohl die gleiche Abteilung dann sein. So, dann kommen wir zu Artikel Regendorf. Regendorf ist auch für Regenjacken und so weiter, Matschhosen, genau. Und der ist blickdicht. Genau, und ist dann einmal in dunkelblau mit den Dinos, die so ein bisschen regenbogenmäßig sind. Genau. Also letztendlich auch gleicher Einsatzbereich wie gerade die Artikel, die transparent waren, ob es jetzt der Leo war oder die durchsichtige Folie, nur dass der halt blickdicht ist. Kamera sich wieder scharf stellt. Jetzt fangen wir dann einfach mit den Einhörnern Das Einhorn wollte als erstes gezeigt werden. Regendorf Farbwechsel. Und wie der Name schon verrät, können wir es einfach mal ausprobieren. Und wir zeigen es gleich nochmal an der Frontkamera. Es perlt ab und die Einhörner werden dann beerefarben und die Sterne werden dann gelb. Also sobald Regen auftrifft auf einem Poncho, Regenmantel oder auch wieder als Abdeckung, dann ändert sich die Farbe. Und das haben wir auch nochmal als Pünktchen. Die mag gar nicht so. Ich zeige einfach mal unsere Flasche jetzt. Und jetzt sprühe ich es einmal drauf. Und hier haben wir weiße, blaue und rote Punkte. Und Matthias zeigt jetzt noch einmal eine richtig tolle Jacke. Ja, total, genau. Und hier einmal mit den Punkten. Genau, wirkt natürlich so. Und wenn man es dann doch mal nicht rechtzeitig aus dem Regen nach drinnen schafft, wie gesagt, wir haben es ja gerade schon gezeigt, aber das ist wirklich, ich glaube, ja, man sieht es hier sehr gut. Genau, und auch bei Pauline mit den Einhörnern, genau, das sieht, ja, ist ja mit dem Farbverlauf ist einfach nochmal so ein kleines Spielchen und ja. Ja, man kann ja auch direkt hier einmal den Unterschied sehen. Ja. Und es ist auch schön dünn, nicht zu dick. Genau, fällt schön. Ja. Und beim Tragen ist uns aufgefallen, merkt man es gar nicht. Das ist so ein leichter Stoff, dass es gar nicht auffällt, auch beim Poncho oder so, dass du überhaupt was anhast. Also es ist nicht sperrig oder so. Ne, genau, Was dadurch, sich- dass er halt so gut fällt. Ja. Genau, auch die Rückseite ist schön angenehm. Hat es aufgehört zu regnen? Eben sauber machen. So. Sehr gut, vielen Dank. Ja, bitteschön. So, dann kommen wir zu Artikel Marie. Marie ist ein Viskose-Jersey in unterschiedlichen Designs. Hier einmal dieses grafische Design in den unterschiedlichen blau-lila Tönen. Hier einmal die Gesichter auf naturfarbenem Untergrund. Hier haben wir einmal dieses Chevron-Design. Ja, das finde ich auch total schön. Für Kleider und ja, für einen langen Rock und ja. ein schwarzes Top einfach reinstecken, finde ich auch total toll. Hier einmal ein florales Design auf naturfarbenem Untergrund mit den unterschiedlichen Grün- und Lila-Tönen. Und hier einmal dieses florale Design auf Schwarz. Und wir machen weiter mit Artikel Jonah, ein Baumwoll-Jersey in der beliebten Qualität 90% Baumwolle, 10% Elastan. Und hier haben wir eine frische Serie auf Natur mit Blümchen. Weil wir haben gleich noch wunderschöne Modelle, wo man es total toll drauf sehen kann, was man damit alles machen kann. Und kleine Herzchen und
süße kleine Kaninchen. Und diese Serie haben wir auch in Blau. Einmal die Blümchen. Blümchen mit Punkten im Hintergrund. Die Herzchen und die Kaninchen. Genau, Pauline hat es gerade schon angesprochen. Ja, ganz unterschiedliche Modelle, ob jetzt das Oberteil oder hier auch das Kleid, Röcke. Pauline hat ja auch ein schickes Kleid an, aber auch als Innenfutter für die ganzen Walk-Overalls oder Wollwalk, Ja. Wollfleece und so weiter wird es ja auch als Innenfutter genommen. Genau, also auch sehr, sehr vielseitig und einfach schicke Designs, ob man es jetzt komplett so nimmt oder nur den Rock und dann irgendwie, ob ein weißes Oberteil, ein blaues Oberteil oder wie auch immer, so, ja, wirken einfach so die Designs und Ja, die Kaninchen finde ich auch total süß für ja, für Bodies, Bodies und so weiter, Strampler, genau, ja. Strampler, ja. Ja. So, wir bleiben bei der Qualität, also wieder Baumwoll-Jersey, die 90 Baumwolle, 10% Elastan-Mischung ist eine maritime Serie und zwar einmal auf dem roten Streifen mit den Delfinen. Dann hier einmal auf weißfarbenen Untergrund mit den Wellen und den Schiffen. Dann hier einmal die schöne Sonne mit dem Chevron-Muster im Hintergrund. Dann einmal die Fische auf Rot und der Seestern auf Natur. Und Pauline zeigt auch hier nochmal Modelle dazu. Ja, hier haben wir ein richtig tolles Sommeroutfit mit Weiß kombiniert. Und hier haben wir ein komplettes Outfit für die Kleinsten in der Runde. Einmal als Kleidchen mit Jenke als Halstuch. Und die Hose ist aus Bono und die Schüchen sind aus Naomi. Also ein komplettes Swaffing-Outfit. Total toll, richtig süß. Und für die Kleinsten ist es genau die richtige Größe, auch da was zu nähen. Kein zu großes Muster. Absolut, ja. Soll ich das Baby abnehmen? Ja. Kein Thema. Jetzt kommen wir zu dem Artikel Playground. Auch die 90% Baumwolle und 10% Elastan-Mischung. Und hier haben wir für Hunde- und Katzenfreunde ein richtig tolles Design. Und wie der Name schon sagt, es ist sehr verspielt, das Design. Die Hündchen mit den Quadraten auf weiß. Dann haben wir einmal die Quadrate für sich alleine stehen. Da sehen wir nachher auch ein Modell, das sich, also es ist überhaupt kein Kombistoff. Man kann sie natürlich kombinieren, aber auch super für sich alleine nehmen. Dann haben wir einmal die Katzen mit den Tulpen und die Tulpen haben wir dann auch nochmal alleine. Genau, hier haben wir die 4 unterschiedlichen Modelle. Pauline hat es gerade schon gesagt, also die kann man miteinander kombinieren, aber letztendlich wirken sie auch einzeln sehr schön. Ob jetzt hier der Rock mit den Tulpen oder das ganze Kleid, bei dem Rock jetzt einfach nur den Rip-Jersey kombiniert, also den Marissa damit kombiniert, genau, oder das Kleid hier mit den Katzen, genau, oder die Jacke, ja, wirkt einzeln einfach auch schon. Kann man natürlich auch als Innenfutter und so weiter nehmen, aber sind auch einfach schöne Sommerdesigns für Kleider, Kinderbereich, Bodies, ja. Ja, was Verspieltes und Buntes mal. Genau. So, dann kommen wir zu den Designs von Mrs. Mint. Und zwar fange ich an, ist ein Baumwoll-Jersey. Hier einmal Capybara Friends. Gibt es in 2 Farbstellungen. Und zwar einmal auf Mint und einmal auf diesem beige-Taubton. Dann kommen wir einmal zu Lazy Jungle. Da gibt es einmal dieses All-Over-Design mit dem Faultier. Und hierzu gibt es dann auch noch mal ein Panel. Das zeige ich dann aber gleich auch noch mal vorne. Die Paneele sind 50 cm hoch. Haben sich auch einige von euch gewünscht, dass wir mal etwas kleinere Paneele machen. Oder sollen wir eben umschalten, dann zeigt Können es wir auch mal auch gerne. direkt. Ja. So, hier haben wir einmal das Faultier. Genau, und hier dann einmal farblich dazu das All-Over-Design. Achso, ich habe gedacht, Bist du einfach weggelaufen, macht doch nichts. Ich habe gedacht, du hast auch andere Paneele. Tschüss. Kein Problem, wir üben das jetzt gleich nochmal. Genau, und einmal der Artikel
Splash, genau, mit dem Otter, auch das Panel, 50 Zentimeter. Ich gebe das Pauline jetzt nochmal in die Hand. Ich warte auf dich. Genau. Und einmal das All-Over-Design ist auf petrolfarbenen Untergrund. Genau. Hier haben Und wir wieder, einmal den süßen Otter. ja, 50 Zentimeter. Bei Pauline geht es dann weiter mit dem leichten Streifen und dann einmal kann man kombinieren. Sehr gut. Ja? Ja, Schön. hast nochmal die Kurve gekriegt. Freut mich. Ja, oder? Endlich mal ein Lob von dir. Erste dieses Jahr, ne? Ja. Und wir machen weiter mit Baumwoll-Jersey. Der Artikel Farm ist von Christiane Zielinski. Hier haben wir, wie der Name schon verrät, alle Designs, die man auf einer Farm finden kann. Und wir starten mit den Kühen auf Salbei-Untergrund. Dann natürlich die Scheune mit den vielen verschiedenen Tieren. Kaninchen, Kühe, Schweinchen, Pferde, Traktoren auf Salbei. Hier haben wir einmal die Pferde und natürlich auch die Trecker. Grüne und blaue Trecker auf Rauchblau. So, dann kommen wir zu den Designs von Sabine Marschall. Artikel Cats and Dogs gibt es, genau, einmal wie der Name schon sagt, einmal mit den Katzen auf grauem Untergrund, die dann immer noch mal ein lila Wollknäuel vor sich haben und dann diesen schönen unregelmäßigen Streifen. Und gleiche Artikel, aber einmal mit Hunden auf einem sehr schönen Jeansblau. Und auch hierzu gibt es dann einen sehr schönen Streifen und hieraus zeigt Pauline euch auch nochmal ein Modell. Ja, hier haben wir einmal eine komplette Kombi. Einmal die Hose mit den Streifen, dazu einmal der Pullover mit den Hunden und die passende Mütze, wo beide Stoffe nochmal kombiniert wurden. Kann man schön als Wendemütze machen, dann kann man sich aussuchen, ob man die Streifenmütze dazu tragen möchte oder doch die Hündchen. Ja, zum Kombinieren perfekt, aber Ja. ich finde den Streifen auch einzeln einfach. Ich weiß auch wofür. Wofür? Für Overalls. Für Richtig Overalls. schön. Ja, Ja, ist wirklich. die Streifen sind für Overalls richtig toll. Ja. Dann als Overall. Dann als Overall. Wir machen weiter. Und zwar mit Annette Kittier, Mystical Florals. Und hier haben wir auf Flieder einmal Blätter in Weiß. Aquarellblumen, das sieht auch aus wie ein Gemälde, wenn man das so sieht. Das finde ich auch total schön, wenn man es einfach nur auf Leinwand sieht und zu Hause als Bild hinhängt. Finde ich es auch total toll hier. Auf Weiß die pinken und aprikotfarbenen Blumen. Hellrosa mit weißen und pinken Blumen. Und wer es nicht so knallig mag, da haben wir auch eine dunkle Variante. Na, jetzt. Auf einem Nachtblau, schon fast Anthrazit, in Rosa und Aprikottönen. Aber ich glaube, ja doch, es kommt ganz gut raus. Ne? Ja, finde ich schon. Hier ist noch einmal die rote Blume. Welche? Ja, so, ja, gerade so. Guck mal, Also, 2 rote Blumen. So, dann kommen wir zu Artikel Jule, ebenfalls ein Baumwoll-Jersey. Hier einmal auf beigefarbenen Untergrund mit den Pferden. Dann einmal auf weißem Untergrund mit den Walen und den Fischen. Hier einmal ein florales Design, so ein bisschen Aquarell gehalten auf weiß. Dann einmal
die Blumen hier auf weiß, auf einem schönen leuchtenden Blau. Und einmal hier die Zweige, wieder so ein bisschen Aquarell gehalten auf weiß und auch wieder auf einem sehr schönen leuchtenden Blau. Und hier haben wir auch nochmal Modelle für euch. Ja, und hier kann man, finde ich, auch sehen, wie toll unsere Basics zu diesen ganzen Mustern und floralen Designs passen. Das Altrosa, hier einmal das Dunkelrot mit dem Grün. Also man kann wirklich wieder alles kombinieren, jede Farbe. Wir haben für jeden was dabei. Und jetzt haben wir nämlich noch mehr florale Designs, weil florale Designs kann man nicht genug haben. Es geht einfach, man kann es kombinieren für sich alleine und ich finde mit den Basics zusammen. Total, ob man es Kann genau, man wie du total sagst, spielen. ob man genau, es passen viele Farben dazu. Ja. Und wenn man es dann doch alleine möchte oder als Oberteil oder als Hose, als komplettes Kleid, wie auch Ja. immer, ja, Total schön. Da ist für genau, oder jeden was mal nur als dabei. Einsatz oder so, Taschen oder wie auch immer. Ja, Ja, für so ein schlichtes T-Shirt, ein weißes T-Shirt und so eine genau, und so schöne 'n Blume dann da genau. drauf. Ja, so, Dann machen wir weiter mit unseren so ist Blümchen. es. Hier haben wir den Artikel Flora. Und wie der Name es schon sagt, haben wir viele florale Designs. Und hier in Flieder- und Aprikotfarben. In Senf, Ocker und Rosttönen. Hier haben wir ein schönes Blumendesign mit Efeu und Eukalyptus. Da Das muss ich eben Efeu. nachgucken, ob ich Efeu finde. Ja, Ja. in der Mitte. Ja. Das finde ich total schön, das Design, weil das würde ich auch als Infutter für einen Damenmantel, ein petrolfarbener Damenmantel und dann das als Infutter. Das finde ich total schön, wenn es so ein bisschen aus den Taschen rausblitzt. Und hier noch mit Beere und Petrol. So, weiter geht's mit einem Baumwoll-Jersey-Artikel Villach. Genau, ebenfalls florale Designs. Hier einmal auf weißem Untergrund mit den Blumen. Dann hier ebenfalls auf weißem Untergrund so ein bisschen wie eine Blumenwiese. Nochmal ein Blumendesign auf weißem Untergrund. Und hier auch nochmal etwas zartere Blumen, ebenfalls auf hellem Untergrund mit lila, den grünen Zweigen und so weiter. Wie gesagt, auch ideal für Kleider oder auch irgendwelche Einsätze, ob im Kinderbereich, im Damenbereich. Genau. Und jetzt kommen wir zum letzten Artikel unserer Frühjahrsmesse, der Artikel Denim. Und einige erkennen die Farben wieder. Die hatten wir nämlich schon einmal. Und der Artikel kam so gut an, dass wir uns gedacht haben, ja gut, wir machen es nochmal. Und hatten noch eine kleine Überraschung. Wir haben hier nämlich Petrol, Marine, Hellgrau und Anthrazit. Diese Farben hatten wir schon und wir haben uns gedacht, da er so gut ankommt, nehmen wir nochmal 5 neue dazu. Und hier haben wir einen sehr schönen Beige-Ton, einen Fliederton, Aubergine und ein ganz dunkles Salbei. Das zeige ich gleich noch einmal vorne in der Kamera. Das kommt jetzt hier nicht so schön raus. Und ein Rauchblau. Genau, hier haben wir einmal das Oberteil mit dem Plot hier vorne und genau, Pauline hat es gerade schon gesagt, wir haben die 4 Farben, die am besten bei euch angekommen sind, nochmal wieder aufgelegt, die wir letztes Jahr im August hatten und jetzt einfach nochmal neue Farben und genau, für Hoodies, für Hosen, genau, Hausanzüge, man kann wahnsinnig viel damit machen und ist halt auch ein Design, was für jeden geht, also ob jetzt Von klein bis groß. Genau, für Männer, für Ja. Frauen, für Kinder, ja. Eine Fake Jeans sich nähen. Genau, genau.
Leggings für die Mädels, geht alles. Alles. Ja. Ja, das war es auch schon von uns. Ja. Wir hoffen, es hat euch die Auswahl gefallen. Wie gesagt, ab dem 31. Januar, 9 Uhr, ist ein Freitag, geht es morgens los, könnt ihr online shoppen und dann, wie gesagt, seid ihr sehr, sehr herzlich eingeladen, vom 7. bis zum 9. Februar zu uns nach Norton zu kommen, in die Bentheimer Straße. Wie gesagt, da zeigen wir dann auch die Herbst-Winter-Kollektion schon. Da könnt ihr schon mal reinschauen und fürs leibliche Wohl ist gesorgt. Genau, und 7. Und bis 9. kann man sich auch ganz leicht kann merken man sich für auch merken, März. den Termin, genau, für den Genau. März. Laden wir Sie natürlich herzlich ein zur H&H. Wenn Sie Tickets benötigen, wir stellen Ihnen natürlich kostenlos Tickets zur Verfügung. Sie können einfach in der Videobeschreibung auf den Link klicken, Ihre Wunschanzahl uns mitteilen und wir schicken Ihnen dann sofort die Tickets zu. Genau, ist diesmal ein bisschen, unsere Hausmesse ist ein bisschen früher, Genau. weil ja die Köln-Messe auch ein bisschen früher ist, so circa 2 bis 3 Wochen früher als gewohnt. Und deswegen haben wir uns dann entschieden, dass dann halt der Abstand, ich sage mal, dass ihr jetzt nicht Ende Februar zu uns kommt Genau. und dann 'ne Woche später oder 2 Wochen später dann noch nach Köln. Und deswegen haben wir das jetzt, dass so grob 4 Wochen dazwischen sind. Und genau, Köln ist ja in der Regel eher eine Vorordermesse, haben wir natürlich auch schöne Artikel. Ich habe jetzt gerade schon mal den Vanya angesprochen. Der darf natürlich auch in Köln nicht Ja, fehlen. wir haben aber auch was Äh, für sofort und ja, das fängt auch mit W an und hört mit Anja auf. ja, genau. Und Ja, deswegen, da freuen wir uns aber jetzt erstmal wir haben auch die wieder ein Hausmesse. neues Sofa. Ach, darf auch nicht fehlen, Ja, genau. Und ja, wir freuen uns auf euch. Erstmal in Nordhorn, ja, und dann dann ab in nach Köln Köln. und ja, eine gute Ja. Zeit. Vor Und Ort werden auch wieder, Julia ach, von genau, Lillesol und Pelle da sein und Claudia von Kibadu also zur zur Hausmesse. Hausmesse, Genau. aber auch bei beiden. Ja, in Köln wird man sie natürlich auch sehen, aber die beiden sind auf jeden Fall genau Ja, in an Nordhorn beiden vom. Messen für uns. Genau. Ja, dann vielen Dank Ja, und bis bald. vielen Dank fürs Zuhören, Zuschauen. Ja, Wir freuen uns. alles klar. Bis dann. Tschüss. Ciao.